Ich bin mit Richard Wagner in Kontakt gekommen, zuerst als Kind durch die Radioübertragungen meistens, die im Radio liefen, Bayerischer Rundfunk, und zwar die Direktübertragungen vom Bayerischen Rundfunk. Da wurde der Ring übertragen, Parsifal, ich weiß es nicht, ich erinnere mich an Ring besonders. Und das hat mich als Kind fasziniert und meine Eltern, obwohl sie musikaffin sind, auch opernaffin, aber das fanden sie dann doch ein bisschen lang und langwierig und dann musste ich mich zurückziehen in ein Zimmer und das dann für mich selbst hören. Und das hat mich aber so begeistert, dass ich da stundenlang da vorm Radio gehockt bin und das schon sehr, ohne sehr viel darüber zu wissen, aber konsumiert habe. Und da ist eine frühe Bindung, würde ich sagen, entstanden. Dann habe ich natürlich in meinem Studium, ich habe zunächst Kirchenmusik studiert, das heißt Orgel, Chorleitung, also die Bach, sehr viel Bach, Mendelssohn und so. Da hat Wagner dann weniger eine Rolle gespielt, das war eher so ein, ich würde mal sagen, unter den meisten Kirchenmusikern eher verpönt. Und für mich war das dann auch erstmal so ein bisschen außen vor. Ich hatte in erster Linie mit Bach mich dann beschäftigt. Also das heißt, Wagner war dann so ein bisschen hinten angestellt. Und dann habe ich aber noch Dirigieren studiert und da war natürlich dann Oper zentral und über die Oper kommt man natürlich zwangsläufig auch wieder zu Wagner. Und die erste Oper, die ich als Student, da habe ich im Opernchor in Nizza als Aushilfe mitgesungen bei Lohengrin. Also Lohengrin war die erste Oper, mit der ich professionell zu tun hatte. Da habe ich da im Tenor mitgesungen, in der Inszenierung lustigerweise von, wie hieß er, Pat Hallman. Und das ist eine Inszenierung, die hier von der Deutschen Oper am Rhein kam. Die war damals ausgeliehen worden nach Nizza und mit James King als Lohengrin und Viktor van Harlem, Marie-Anne Hegander. Also es war eine sehr schöne Besetzung. Und ja, und Klaus Weise hat dirigiert, was mich auch sehr fasziniert hat. Das war meine erste große Wagner-Begegnung, kann ich sagen. Und dann, als ich mit dem Studium fertig war und nach Schwerin, als meine erste Stelle kam, war auch eine Wagner-Oper mein erstes Stück, nämlich Meistersinger. Und also so kam man natürlich dann früher oder später mit dem gesamten Werk Richard Wagners in Kontakt. Also ein bisschen ketzerisch könnte man sagen, Wagner bedeutet in erster Linie sehr viel Arbeit, weil wenn man hier sieht, also es sind sehr dicke Bücher und dann muss man natürlich entsprechend als Anfänger auch sehr viel üben, bis man das alles in den Fingern hat und bis man die Texte kann und die auch Harmonik versteht und das ist ja teilweise sehr komplex, sehr, sehr kompliziert, auch rhythmisch. Aber wenn man sich damit näher auseinandersetzt, merkt man, dass es Wagner selbst gar nicht in erster Linie um die Musik ging, sondern die Musik war ihm eigentlich eher ein Transportmittel, um was Größeres zu transportieren, also eine Philosophie, also im Grunde könnte man sagen, ein gewisser Größenwahn, also ich möchte die Welt durch meine Kunst erlösen und besser machen. So. Könnte man natürlich als größenwahnsinnig bezeichnen. Andererseits ist mir über die vielen Jahre, die ich mich jetzt damit auseinandersetze, immer mehr bewusst geworden, wie sehr das gesamte Werk Richard Wagners natürlich zuerst in seinem Kopf entstanden ist. Also es war erst ein Gedanke, es war erst eine Idee, eine Philosophie. Und dann hat sich das manifestiert in Noten, in Dichtungen, später in einem Gebäude, in einem Festspielhaus. Und er hat nur aus dem Gedanken selbst heraus eine komplette Welt geschaffen, die heute Tausende von Menschen mit sehr viel Arbeit versorgt und auch Einkommen sichert für viele Sänger und Regisseure und Dirigenten und Orchestermusiker. Und das fasziniert mich, dass man, also wenn heute jemand zur Tür reinkäme und würde mir sagen, ich habe eine Idee, ich mache hier ein Festspielhaus und ich komponiere hier Opern, dann würde man ja irgendwie so ein bisschen sagen,
Dream On oder so. Ja, aber das ist eben das Faszinierende bei Richard Wagner, dass er das, also und zwar schon, als er auch noch nicht erfolgreich war, also noch bevor König Ludwig ihn quasi vom Schuldenturm errettet hat, könnte man sagen, war er schon der Überzeugung, dass das eigentlich alles schon ganz toll ist und wertvoll, was er tut. Und das ist das, was mich fasziniert, diese Sicherheit, die er von Anfang an anscheinend hatte, dass es großartig ist, was er tut und dass es wichtig ist. Und ja, und da steht man heute staunend davor. Ich meine, es ist natürlich auch eine widersprüchliche Persönlichkeit, auch diese antisemitischen Aussagen von Richard Wagner, die sehr verstörend sind aus heutiger Sicht. Die gehören genauso zu dieser sehr vielschichtigen Persönlichkeit wie dieser Witz, der Humor, den er hatte. Und ja, es ist faszinierend, sich damit auseinanderzusetzen. Aber ich finde, dass in der Musik kann ich keinen Antisemitismus hören und lesen. Deswegen glaube ich auch, dass man von daher keine Ressentiments gegenüber der Musik haben braucht. Aber diese Aussagen gegen das Judentum und so weiter von Wagner, das ist natürlich schon, ja, also aus heutiger Sicht, also ich habe es nie begriffen, warum es dazu kam oder was dahinter steckte bei einem so, ja. Also der Assistent ist in erster Linie für den Dirigenten, würde ich sagen, eine Art externes Ohr. Das heißt, der Dirigent kann natürlich logischerweise nur an dem Ort sein, wo er dann das Orchester dirigiert und nicht gleichzeitig im Saal hören, wie die Akustik ist. Das ist besonders wichtig in einem Haus wie Bayreuth, weil durch die besondere Situation mit diesem verdeckten Orchestergraben kann der Dirigent nicht wirklich den Raumklang beurteilen von unten. Also sehr erfahrene Bayreuth-Dirigenten haben natürlich dann mehr oder weniger da schon ihre Erfahrungswerte, wie sie das sehr gut hinkriegen. Aber es ist in Bayreuth besonders wichtig, ein externes Ohr, und das ist in dem Fall der Assistent oder die Assistenten, im Saal zu haben. Und es gibt in Bayreuth die Besonderheit, dass man per Telefon mit dem Dirigent in Kontakt ist. Und das ist ein bisschen lustig in den Proben dann teilweise, während die Musik läuft, ist man dann am Telefon und kommuniziert Dynamiken, Dinge, die wo der Dirigent speziell fragt, hört man dies, hört man das, ist das plastisch genug, kann man diesen Auftakt gut hören, oder weil die Akustik ja auch sehr hallig ist, dann manchmal muss man Auftakte ein bisschen mehr betonen und solche Dinge, die man in einem normalen Opernhaus anders artikuliert ausführen würde man in Bayreuth dann teilweise, also auch kurze, feine Artikulationen werden da, wenn man im Graben ist, klingt es fast grob in der Ausführung. Und im Saal klingt es ja, so wie es soll. Und das sind eben die Dinge, für die ein externes Ohr, ein Assistent wichtig ist, der dann, das ist natürlich ein Vertrauensverhältnis, der Dirigent muss auch dem Assistent vertrauen, dass das in dem Sinne ist. Aber ich würde sagen, dass, also in normalen Opernhäusern ist das auch genau die Funktion, aber es ist eben in einem Haus wie Bayreuth, wo eben, oder es ist eigentlich nur in Bayreuth, soweit ich mich entsinne, dass der Graben verdeckt ist, ist besonders wichtig, da dieses externe Ohr zu haben. Es gibt auch also zum Beispiel in Bayreuth ist es oft so, dass man sind 2, 3 Assistenten, also ein Studienleiter, 2 Assistenten noch, und dann laufen während der Generalproben oder Endproben auch noch teilweise parallel entweder Bühnendienste, dass man zum Beispiel ein Bühnenhorn oder solche Dinge, so wie Stierhorn-Einsätze in der Götterdämmerung oder solche Dinge, die werden natürlich auch dirigiert hinter der Bühne. Und das ist normalerweise auch die Aktion die Aufgabe eines Assistenten, da hinter die Bühne zu rennen. Dann rennt man kurz raus und geht hinter die Bühne und dirigiert diesen Einsatz, dann kommt man wieder zurück und dann sagen die Kollegen, die da sitzen, schon so, ja, war zusammen, war nicht zusammen, und dann hat man schon direkt das Feedback und das ist die Aufgabe auch in der Vorstellung. Nur in der Vorstellung laufen wir nicht in den Zuschauerraum, sondern sind dann eben nur hinter der Bühne. Ja. Das ist die
Manchmal ist es auch in den Pausen, also zwischen den Akten, laufen dann Proben mit den Sängern. Zum Beispiel in der Walküre wird in der ersten Pause der dritte Akt anfangen mit den Walküren, der berühmte Walkürenritt, normalerweise geprobt. Oder die Rheintöchter in Rheingold oder auch in der Götterdämmerung werden normalerweise vor den jeweiligen Akten, also im Rheingold vor der Vorstellung, nochmal eingestellt, auf, dass man wirklich zusammen ist, dass das wirklich wie ein Organismus ist. Ja. Ja, also im Prinzip ist Wagner natürlich erstmal als Komponist nicht anders zu behandeln als andere Komponisten. Also ich würde sagen, zwischen den früheren Wagner-Opern und Freischütz, Weber oder Meyerbeer oder selbst Lortzing, könnte man sagen, da gibt es durchaus Verbindungen. Also gerade im Holländer kann man ja sagen, sind ja viele Spielopernelemente noch ganz deutlich zu hören. Auch im Tannhäuser. Und da würde ich sagen, gibt es nicht so wirklich Unterschiede. Und ich meine, die Aufgabe als Assistent, die Balance zu hören und dem Dirigenten ein Feedback zu geben. Aber auch den Sängern natürlich sagt man, da darfst du ein bisschen weniger oder hier muss ein bisschen lauter sein oder das sind ja so ja, Dinge, die für die Balance dann wichtig sind und ja, wenn man ein sehr vertrauensvolles Verhältnis zum Dirigenten hat, dann darf man auch mal über das Tempo meckern und sagen, also ich finde, hier hängt es ein bisschen durch oder hier muss ein bisschen. Das hängt natürlich immer von der Beziehung ab, die man zu dem Dirigenten hat, weil das ist doch eine sehr sensible Sache. Also, weil das sind ja auch gestandene Musiker, die Dirigenten, die ihre eigene Vorstellung sehr genau haben und dann, ja. Also die Sänger, also wir sind natürlich auch irgendwo die Sprachrohre für den Dirigenten, also weil der Dirigent kann jetzt nicht zu jedem einzelnen Sänger immer hinrennen und dann heißt es, bitte richte hier dies aus und das aus und dann gehen wir da hin und übermitteln natürlich die Wünsche des Dirigenten und aber nicht nur das, sondern auch, ich meine, wir sind die ganze Zeit am Kontrollieren, wenn kleine Fehler sind, kleine Auftaktfehler, Achtel statt Viertel oder solche Dinge oder auch kleine falsche Töne, die sich eingeschlichen haben, wo man dann nochmal nachhakt und das dann auch korrigiert. Ja. Das ist ja dann alles immer sehr öffentlich, wenn das im Radio gesendet wird und dann gibt es eine gewisse Verantwortung. Man kann natürlich sagen, also allein die Masse an Musik, also irgendwie 16 Stunden irgendwas im Ring, ist natürlich aufgrund der Länge schon also eine Herausforderung, weil man einfach, gerade jetzt, wenn der Ring als Zyklus läuft, hat man als Assistent natürlich auch entsprechend das ganze Werk in kürzester Zeit zu betreuen und entsprechend dann auch, es gibt ja immer wieder Stellen, selbst wenn man das Stück kennt, die man dann doch auch wieder üben muss und jedes Mal sich wieder ein bisschen angucken muss. Also insofern würde ich sagen, schon der Ring ist wahrscheinlich die größte Herausforderung. Und auch im Ring gibt es natürlich unterschiedliche, also zum Beispiel der erste Akt Siegfried ist natürlich zu spielen ziemlich anspruchsvoll. Dritter Akt Tristan ist natürlich sehr schwer oder ja, also es gibt immer einzelne Szenen, die sehr fordernd sind, pianistisch, weil wir ja auch die Proben begleiten, wenn kein Orchester dabei ist, dann sind wir sozusagen das Orchester im Graben und ja, da hat man sehr viel zu üben. Ich würde sagen, in der Assistenztätigkeit, also im Saal zu sitzen und zu hören, gibt es keinen Unterschied, weil es ist insofern also von der Konzentration auch anstrengend, aber es ist jetzt nicht vergleichbar mit am Klavier zu sitzen und das wirklich alles zu spielen und die Töne alle zu treffen und die Tempi möglichst
so wie der Dirigent die haben möchte, zu spielen. Ja. Also ich würde sagen, das Assistieren im Saal ist anders anstrengend als das Repetieren der Proben im Graben. Ja. Ich denke, man kann das nicht direkt, also das Publikum kann feststellen, ob die Vorstellung gut war oder nicht. Und im Ernstfall, also die Kritik sagt dann, der Dirigent war toll und hat das super einstudiert. Es geht immer auf den Dirigenten. Und ich würde sagen, also ohne unbescheiden zu sein, aber wenn ein Dirigent sehr gut wegkommt in der Kritik, gerade in einem Haus wie Bayreuth, würde ich sagen, bei aller Bescheidenheit, dass die Assistenz da einen gewichtigen Anteil daran hat. Das will jetzt nicht die Leistung des Dirigenten schmälern, aber das hat also Christian Thielemann sagt das immer wieder, dann man ist ohne einen guten Assistenten da einfach verloren, weil man einfach da ja, insofern würde ich sagen, da hat es eine besondere Wichtigkeit und in allen anderen Opernhäusern haben die Assistenten mit Sicherheit auch einen großen Anteil. Wenn etwas sehr gut über die Bühne läuft, dann ist das fantastisch einstudiert mit den Sängern und dann kann der Dirigent wirklich Musik machen und muss sich nicht wie ein Verkehrspolizist um Dinge kümmern, die eigentlich laufen müssten. Ja. Auch die Soufflage ist auch extrem wichtig, also gerade in Bayreuth, weil darüber könnten wir vielleicht auch noch reden, also dass diese besondere akustische Situation ist, weil das eben ein bisschen verzögert ist, also der Klang geht erst zur Bühne und dann zurück und dadurch ist natürlich, normalerweise wird in Deutschland ja nicht dirigiert bei der Soufflage. Also in Italien gibt es ja diese Maestros Suggeratori, die wirklich Dirigenten sind. Also die dirigieren die Sänger richtig. Ja. In Deutschland ist das nicht üblich, außer in Bayreuth, da wird es gemacht. Ne? Ja, ist so. Also da werden wirklich Einsätze gegeben und das hat auch damit zu tun, dass der Klang eben in Bayreuth erst von dem Graben zur Bühne geworfen wird und dann sich mischt und dann quasi zusammen mit dem Gesang gemischt bereits in das Publikum kommt, was diesen typischen, perfekten Mischklang macht. Und das ist aber sowohl für die Dirigenten ungewohnt, weil sie die Sänger eigentlich immer ein bisschen später hören, als sie das in einem normalen Opernhaus gewohnt sind. Und für die Sänger ist es auch ungewöhnlich, weil normalerweise heißt es immer, man soll ein bisschen früher singen, dass man zusammen ist, dann, dass der Klang außen dann. Und in Bayreuth ist es so, man singt im Grunde mit dem, was man hört. Ja, also man wartet wirklich auf den Klang und kann sich da, ja. Und man kriegt in Bayreuth als Sänger sehr viel Klang. Was nicht nur gut ist, sondern manche Sänger werden verleitet, dann ein bisschen zu viel zu geben, weil sie glauben, sie müssten mit dem Orchester in Wettstreit treten. Und das ist genau nicht der Fall, sondern Bayreuth hat so eine tolle Akustik, dass man eigentlich normal singen kann und trotzdem an den meisten Stellen sehr gut hörbar ist. Ja. Also das heißt, man muss dann immer sagen, weniger, weniger. Und ja, das sind eben auch Sänger, die länger da singen, schon erfahrener, wissen das. Und Sänger, die neu sind, sind meistens zu laut und zu früh. Und ich kann nur sagen, dass jeder Dirigent irgendwo seine Eigenheiten hat, seine Dinge, die besonders wichtig sind und wo er Wert drauf legt. Und ja, man kann das schwer zu benennen im Einzelnen so. Das sind natürlich so die musikalischen Aspekte, die jedem Einzelnen wieder mehr so wichtig sind oder anders. Und auch wie auf szenischen Proben Klavier gespielt wird unterschiedlich gesehen. Die einen wollen, dass man sehr zart spielt, leise spielt, damit die Sänger auch wirklich auch nicht so zu laut werden. Und andererseits gibt es andere, die möchten ein bisschen mehr Fundament haben. Dann das kriegt man meistens sehr schnell mit, wie der Dirigent das gerne hat. Natürlich gibt es mehr Dirigenten, die alles kontrollieren wollen. Aber es sind auch sehr viele, die dann eben
mögen, wenn der Sänger sich Freiheiten nimmt. Nur das muss natürlich alles innerhalb eines gewissen Rahmens passieren, also eines Spannungsrahmens. Aber also sehr viele Dirigenten, die ich kenne, die auch sehr berühmt sind, wollen sich eigentlich diese Art von Tempodramaturgie nicht aus der Hand nehmen lassen und wollen selbst bestimmen, wann es nach einer Fermate weitergeht und wie. Das kann ich auch verstehen. Das ist einfach der Spannungsbogen, den man dann in der Hand hat. Und ich glaube, auch die Dirigenten, die dem Sänger Freiheit lassen, würden das nur in einem gewissen Rahmen tolerieren. Ja. Verstanden. Ja, nur für das eine Werk eigentlich konnte er es wirklich beurteilen. Also sagen wir mal also ich würde sagen, der dritte Akt Siegfried und Götterdämmerung, da kannte er dann auch schon, und vor allem der Parsifal, den hat er wirklich mit der Erfahrung des Hauses gemacht. Und das hört man eben auch. Und wenn man, ich würde sagen, den Parsifal dort zu erleben, zu assistieren und das war für mich nochmal etwas Besonderes, obwohl ich die anderen Opern da auch erlebt habe, aber der Parsifal ist klanglich und in vieler Hinsicht einfach für dieses Haus geschrieben. Und diese ganzen höheren Höhenchöre, also die höchste Höhe, mittlere Höhe und so weiter, das sind alles bestimmte Positionen, die schon seit 100 Jahren eben so sind. Und das macht diesen speziellen Klang dort aus. Und wie sich das dort mischt, ja. Ich habe gute Vorstellungen auch in großen Opernhäusern gesehen von Parsifal, oder auch Konzertant. Nur dieser spezielle Klang von Bayreuth, dieser Mischklang, dass man wirklich nicht hört, welches Instrument wann startet und wo geht die Kantilene über in ein anderes Instrument. Das ist mit Absicht so komponiert, dass man eben ganz wie in Trance mitgenommen wird. Das hat etwas Hypnotisches, würde ich sagen, die Musik. Es ist wie eine Droge. Ja, also. Und das ist Absicht, das ist nicht Zufall, das wollte er. Diese Wirkung ist vollkommen beabsichtigt. Das schreibt er auch, dass er genau diese Wirkung erzielen möchte, dass der Zuhörer da wirklich in so einen anderen Zustand versetzt wird. Ja. Und ich würde sagen, es ist ihm gelungen. Ich würde sagen, im Saal selbst eigentlich nicht, weil der Graben ist ja ein Halbrund. Und die ersten Violinen spielen quasi in diese Richtung und werden reflektiert so. Das heißt also, faktisch kommt der Klang in der Reflexion ja doch wieder von links. Das heißt also, man hat eigentlich, also ich weiß nicht, was es wäre, wenn jetzt die ersten wie normal links säßen, ob man dann merken würde, dass es schwächer, also ich vermute, dass es auch schwächer wäre, weil natürlich die Wand des Grabens diese Reflexion des Klangs begünstigt. Aber also ich kann nicht sagen, dass ich es im Saal besonders höre. Ich weiß es natürlich und vielleicht liegt es auch daran, dass ich es. Aber also ich würde sagen, das ist einfach der perfekte Mischklang da. Der Solorepetitor studiert mit den Sängern die Partien ein. Das heißt, die Töne, die Rhythmen, auch der Text, die Aussprache, das sind alles die Aspekte, die da gearbeitet. Natürlich gibt es Sänger, die sehr viel alleine schon studieren und die dann relativ studiert schon kommen. Dann gibt es auch andere, die auch komplett unstudiert kommen und sich das dann in der Repetition abholen. Das ist auch in Ordnung. Das ist, also ich will das nicht werten. Ich sage nur, das ist unterschiedlich. Also bei manchen Sängern ist es besser, wenn sie von Anfang an mit dem Repetitor studieren. Also gerade bei Stücken, die sehr kompliziert sind, dann gewöhnt man sich nichts falsch an. Bei Sängern, die sehr gut sind, auch im Selbststudium oder die sehr gut selbst Klavier spielen können und sich helfen, die können natürlich auch viel schon alleine machen. Und sowieso ist die Aufgabe des Auswendiglernens
nicht immer in der Repetition zu leisten. Also man kann natürlich also man kann auch Abschnitte machen, man kann es auch wiederholen, wie der Name Repetition ja schon sagt. Aber eben, ob man es wirklich so oft wiederholen kann, dass es dann auswendig sitzt, da gibt es schon auch noch einen Bedarf an Eigenleistung des Sängers zu Hause. Aber vor allem die Kontrolle, die richtigen Töne, die Rhythmen, Aussprache. Manchmal unterhält man sich auch über inhaltliche Dinge. Wie ist etwas gemeint, wenn man denkt, die Farbe ist vielleicht so, dass der Sänger das ganz anders versteht, als es meiner Ansicht nach im Stück gedacht ist. Und dann unterhält man sich auch über Subtexte oder ob etwas vielleicht so ein bisschen mehr apart ist oder so. Das macht auch Freude, wenn man also verschiedene Aspekte oder wenn man auch Dinge auf verschiedene Weisen probiert. Wenn man sagt, manche Dirigenten mögen das mehr so, manche so. Lass uns mal 2 Tempi probieren, mal ein bisschen schneller, mal ein bisschen langsamer. Und was macht das mit dem Atem oder was macht das mit dem ganzen Charakter an der Phrase? Sowas finde ich spannend. Und dann auch die Sänger flexibel zu halten. Weil also gerade an einem Theater wie Deutsche Oper am Rhein hat man viele Gastdirigenten. Die einen kommen ein bisschen, machen schnellere Tempi, die anderen sind eher ruhig. Und inzwischen habe ich nicht mehr so viel Ego und sage, das ist richtig oder falsch, Tempo, sondern es ist faszinierend, wenn jeder auf seine Weise das authentisch musiziert, wie er das sieht. Und dafür, finde ich, muss man als Solorepetitor die Sänger vorbereiten, dass sie mit allen gut klarkommen und sich gut vorbereitet fühlen, wenn sie auf der Bühne stehen. Also Wagners Deutsch ist natürlich eine Kunstsprache, die er selbst geschaffen hat und also er hat ja auch über Althochdeutsch, es war ein sehr gebildeter Mann, Wagner, und da hat er natürlich viel einfließen lassen in sein spezielles Wagner-Deutsch. Das ist auch für Deutsche manchmal nicht so einfach, diese grammatikalischen Konstruktionen zu entschlüsseln. Da muss man manchmal 3-mal den Satz lesen, um zu verstehen, ach so meint er das, ja. Und es gibt auch ein Buch, das heißt, ich glaube, Wagners Wörter. Ja? Da werden auch einzelne Begriffe nochmal aufgedröselt, was es wirklich bedeutet. Also vertragen, also solche Dinge dann. Also das ist ganz interessant. Also da kann man auch als Deutscher immer noch sehr viel lernen. Und das ist natürlich für Ausländer oder für nicht deutsche Muttersprachler immer eine Herausforderung, also auch allein die Bedeutung. Und was die Aussprache betrifft, da ist dann natürlich, ja klar, also je weiter man von der deutschen Sprache entfernt ist, desto schwieriger. Also nun habe ich das Glück, dass es meine Muttersprache ist, aber also ich merke natürlich, wenn Menschen aus dem englischsprachigen Raum haben typische Probleme, asiatische, koreanische, japanische Sänger haben natürlich andere Probleme oder spanisch sprechende Menschen haben sehr oft diese weichen, wo man dann, das muss man eben je nachdem bearbeiten und wir versuchen am Ende immer auf ein perfektes Ergebnis zu kommen. Überhaupt, also ich meine, wenn ich jetzt das sagen darf noch, also was oft zu kurz kommt in der Interpretation Wagners Opern, ist einfach der Text, ist die Dichtung. Das heißt, Wagner hat alle Stücke erstmal gelesen, und zwar also mit verteilten Rollen, auch im Haus Wahnfried. Das war vielleicht auch lustig, ich denke, der hat immer diesen sächsischen Akzent noch gehabt. Aber trotzdem, man hat es immer erst einmal nur die Texte rezitiert und auch mit verteilten Rollen lesen lassen. Das hat er nicht nur mit seinen Texten, das hat er auch Shakespeare und so Sachen. Also Lesungen haben sich dann mit verteilten Rollen. Dann habe ich neulich ein Buch gelesen, wo sie dann mit den jeweiligen Abendgesellschaften dann verteilte Rollen dann irgendwelche Texte gelesen haben. Das war natürlich, ja, Zeitvertreib auch. Aber es ist für die eigenen Werke, glaube ich, wichtig gewesen, dass die Worte eine Bedeutung haben und ein Gewicht haben. Und nicht sozusagen, was es manchmal heute ist, dass es in erster Linie wie eine Sinfonie ist mit Worten. Sondern ich glaube, wenn man
die Worte als erstes in der Wichtigkeit betrachtet, dann nähert man sich ein bisschen anders dem Gesamtwerk an, als wenn man die Musik als erstes stellt. So faszinierend und so verführerisch das ist, weil die Musik natürlich etwas unglaublich Faszinierendes ist und eigentlich wird Richard Wagner heute eher als Komponist wertgeschätzt als als Dichter. Aber ich glaube, dass man sich dem Werk besser nähert über den Text. Das sage ich als Musiker. Ja, ja, absolut. Absolut. Also die Aussprache ist sehr, sehr wichtig und ich finde es eine Unart, dass man jetzt alles mit Übertiteln bezeichnet, auch bei deutschen Opern. Also es sollte in Deutschland nicht notwendig sein, aber es wird immer mehr gemacht und viele Leute finden es auch sehr hilfreich. Aber ich empfinde das immer eher als Kritik, wenn Übertitel in der eigenen Sprache notwendig sind, weil das heißt ja, dass der Text nicht verstanden wird, sonst wäre es ja nicht notwendig. Ähm, ja, da finde ich, könnte man oft noch mehr erreichen. Das hat nicht nur mit den Sängern zu tun, das hat auch mit den Orchestern zu tun, wie laut die spielen, wie weit man dann noch vielleicht mehr Rücksicht nehmen könnte. Aber die Aussprache ist natürlich ganz extrem wichtig, auch in der Korrepetition wird dann schon darauf geachtet, dass Konsonanten früh gesprochen werden, dass der Vokal auf die Zeit kommt und der Konsonant so kurz davor. Also das ist immer so wichtig, dass, wenn das nicht der Fall ist, hat man immer den Eindruck, der Sänger schleppt, ist immer zu spät. Der Konsonant kommt immer vorher und auf die Zeit kommt der Vokal. Das sind Dinge, die man eigentlich permanent dem Sänger sagt. Permanent. Weil das sind Dinge, das sind zwar Basics, aber ja, das sagt man eigentlich immer. Und das muss man auch immer wieder einfordern, dass das passiert, weil das eben da schleichen sich Bequemlichkeiten ein und besonders schwierig ist, wenn es drei zusammen sind, wie zum Beispiel die Rheintöchter, bei Weiher, Waage, du Welle und so, da muss man immer das Eier, Arge, das ist auf dem Schlag und das muss so frühzeitig passieren, dass man das eben zusammen hat. Ja. Natürlich nicht extrem früher, sondern so, das ist ein kleiner Moment früher, also so, dass man eben wie so eine kleine Trommel, dann ist es meistens schon richtig. Ich glaube, die Konzentration ist eigentlich auf den Vokal, auf die Zeit zu bringen. Also da, wo es wirklich klingen soll, muss der Vokal klingen. Deswegen heißt es ja auch Vokalmusik und nicht Konsonantmusik. Das waren jetzt nur die musikalischen Aspekte. Dann kommt der Regisseur, dann kommt der Kostümbildner, dann kommt der Beleuchter und sagt, du musst dich aber dahin stellen. Das ist ein unglaublich weites Feld. Und ich glaube, der Opernbesucher kriegt einen Bruchteil davon mit. Also im Idealfall gar nichts. Im Idealfall kriegt er nichts mit und sagt, das war schön, Punkt. Ja, und so soll es ja sein. Es ist ja auch eine Art Illusion, die wir herstellen. Also aber da steckt viel Arbeit drin. Ich habe einen relativ bekannten Sänger als Lehrer oft erlebt und der hat immer gesagt, wenn die Leute so Probleme haben zu singen und so angestrengt wirken, dann sagt er, also als Sänger sollte Singen nicht dein größtes Problem sein, sondern im Gegenteil, weil wenn man in einen Bus steigt, hofft man auch nicht, dass der Busfahrer das problematisch findet, Bus zu fahren, sondern er muss möglichst gut und leicht Bus fahren können. Und so sollte es beim Sänger auch sein, dass er sich um alles kümmern kann, aber das Singen sollte möglichst problemfrei. Das fand ich ein gutes Bild, ja. Also das gibt, also bei Koreanern zum Beispiel, ich würde auch sagen, also ich meine, wenn ich jetzt überlege, alle asiatischen Sprachen, die sind ja so weit weg, also auch diese ganzen, in Chinesisch gibt es ja allein schon das gleiche Wort in verschiedenen Tonhöhen, meint etwas völlig anderes. Also das ist auch für unsere Ohren ganz schwierig und ich glaube, verhältnismäßig umgekehrt genauso ist es für die Deutsch zu sehen. Und deswegen meine unglaubliche Bewunderung für bestimmte Sänger, die, wie ich nenne gerne Kwang Chul-jung zum Beispiel, der also ein vorbildliches Deutsch spricht. Wo ich mich frage, wie geht das, dass jemand, der aus diesem ganz anderen Kosmos kommt, so ein tolles Deutsch singen kann. Oder Fujimura, ich habe jetzt den Vornamen
nicht da. Die Mezzosoprani sind auch ganz vorbildliche Aussprache. Und da gibt es erstaunliche Sänger. Aber natürlich glaube ich, dass es für diese Kulturkreise extrem schwer ist, sich dem, oder auch bestimmte Sänger aus dem russischsprachigen Raum, aus dem slawischen Raum. Natürlich ist das für die Sänger schwierig, bestimmte Klänge irgendwie, also das deutsche Ach zum Beispiel, das ist ganz schwer für viele. Die machen dann entweder zu viel oder zu wenig oder ja, das ist auch eine interessante Aufgabe für Repetitoren eigentlich. Das hat schon fast mit Gesangsunterricht zu tun, rauszufinden, wo sitzt eigentlich so ein bestimmter Reibelaut bei mir und dann spricht man darüber. Ja. Wir haben ja auch 3 verschiedene CHs. Wir haben Ach, Ech, Ich. Das sind an völlig verschiedenen Stellen und das muss man den Sängern auch sagen. Ja. Solche Dinge, das geht sehr ins Detail, aber das ist die Aufgabe, die wir haben. Ja. Ganz interessant, auch diese Orchesterfrage, das kann ich bestätigen. Ich habe auch mal in Rom, durfte ich mal Orchesterproben machen für Siegfried und Götterdämmerung. Und das ist tatsächlich so, eigentlich wird ein Klang, also eine lange Note, wird immer nachlassend gespielt. Und das ist nicht so. Bei Wagner muss man es halten, also das wird gehalten, außer es ist gewünscht, dass es mal nachlässt. Aber eigentlich werden diese Bögen gehalten. Und da ist die Art zu spielen immer so ein bisschen, immer nachzugeben. Das heißt, da muss man das fordern, dass der Klang bleibt und dass es ein Legato bleibt. Was natürlich, wenn man dann umgekehrt deutsche Orchester mit italienischer Musik hört, oft genau das Problem ist, dass also dieser gehaltene Klang, also oft dem widerspricht. Also bei Verdi das wird eben nachlassend gespielt und dann hat es sofort diese Durchsichtigkeit und diese Leichtigkeit, die Sänger dann wieder nicht zudeckt. Ja? Und das sind also diese Eigenheiten der verschiedenen Spielweisen, das ist sehr faszinierend und das bildet auch sehr, wenn man das in dem jeweiligen Land hört oder Janáček in Tschechien zu hören, ist ganz anders als bei uns. Also das ist einfach eine Welt, würde ich sagen. Ja. Also ich habe faszinierende konzertante Aufführungen erlebt. Von vielen Wagner-Opern, auch andere Opern, aber besonders bei Wagner-Opern Parsifal, Tristan, auch der Ring lief in Duisburg konzertant und das war sehr faszinierend. Das heißt, sobald eine Inszenierung da ist, hat man natürlich immer auch die Auseinandersetzung mit der jeweiligen Idee des Regisseurs, die dahinter steckt und mal korrespondiert das mehr und mal weniger mit dem, was man sich selbst vorstellt unter dem Stück. Dieses Problem hat man natürlich nicht in der konzertanten Aufführung, weil da kann man sich sein eigenes Bild eben machen. Kann man natürlich in der Oper auch, wenn man die Augen schließt, aber das ist ja eigentlich nicht der Sinn der Inszenierung. Das heißt, also ich bin der Meinung, dass konzertante Aufführungen eigentlich eine gute Alternative sind, gerade um bestimmte Publikumsschichten nicht zu sehr zu vergraulen mit bestimmten Modernismen oder verschiedenen gegen den Strich gebürsteten Ansichten über ein Werk. Also besonders wenn eine ganz andere Geschichte erzählt werden soll, als in dem eigentlichen Werk vorgesehen ist. Also wenn ich jetzt über den Holländer eine andere Geschichte darüber lege und sage, das ist aber jetzt die Geschichte, die ich erzähle, dann bleibt die eigentliche Geschichte außen vor. Ja. Kann man natürlich machen, aber dann ist die Frage natürlich, ob man dann nicht auch in die Partitur eingreifen sollte und es vielleicht lieber mit einer Jazzband aufführt, statt mit einem Sinfonieorchester. Also einfach wäre mal eine Anregung für manche modernen Regiekollegen. Die erste Oper, die Richard Wagner dirigiert hat, war Don Giovanni im kleinen Theater in Bad Lauchstädt. Im Goethe-Theater Bad Lauchstädt. Und 1995 habe ich dort auch meine erste Oper dirigiert und auch Don Giovanni.
Das habe ich mit Richard Wagner gemeinsam. Allerdings habe ich dort nicht meine Frau kennengelernt, aber er hat ja da seine Minna getroffen. Da gibt es eine Verbindung.